Hey, du willst einen simplen, schönen Titel? Dann habe ich hier ein gratis Preset für dich. Aber gehen wir doch erstmal nach DaVinci Resolve und ich zeige dir, wie du es anwendest. In DaVinci Resolve ziehst du dir aus deiner Effekt-Library eine Fusion-Composition rein und gehst damit in Fusion. Anschließend ziehst du das Preset einfach von dem Ort, wo du es gespeichert hast, rein. Und schon hast du alles beschrieben in Deutsch und Englisch. Und das Coolste ist, dass du ganz einfach mit dem Modifier, mit dem XY Path 1, ganz einfach alles steuern kannst. Wenn du das Ding allerdings nicht verstehst, dann guck dir doch hier mein Tutorial dazu an, wo ich gezeigt habe, wie man sowas macht. Viel Spaß damit, bis zum nächsten Mal. Ciao, Kameramagier.